Ja, is jo gut. Ja, wir werren beschossen von dene Sicken. Hoffentlich zerstören se uns nix. Ja, is jo gut. Ich hab's verstanden. Soldier ready. Die halten jo net viel aus, gell, die Wolverine. Das is das Problem. Aber wart noch. Ich kümmer mich gleich um. Gut, den Tiger hammer. Unser nächster Spielzug is, was machen mer? Fahren mer vielleicht direkt in Position, da her. Und beschießen die Dinger da drüben. Das heißt aber, wenn wir schießen, werden wir fleißig beschossen. Wir fahren nämlich nur mit dem Raketenwerfer hie. Den fahr ich mal gleich mal vierer. Da kommt hoffentlich keiner mehr um. Move it out. Meine Sherman, die halt ich mal da in Position. Move into position, Commander. Und da müssen mer aa mal schauen, gell, was hammer das? Da wird irgendwas rumstehen. Was is da los? Ach so, er steht im Weg. Understood. Fahr mal weg. Und dann schick ich mal meinen Kundschafter und Scharfschützen um. Saddle up. Oder soll ich einfach mit den Sherman uffiefahren? Das is, glaub ich, aa keine gute Idee, oder? Werden mer wahrscheinlich getroffen. Wir müssen ehrner erst einmal die Dinger abnehmen, die Nebelwerfer. Wie schaut's aus, der Tiger, der is gleich fertig, gell? Gut, der Tiger, der von die Front, den brauchen mer da vorn net. Mit seiner Durchschlagskraft. Den setzen mer nämlich jetzt auf die Eins. Und mein Greyhound, den schick ich als Beschützer zu meinem Ding dazu. Zu meinem Reparaturwagen. Das is, glaub ich, gar nicht so schlecht. Changing position. Und wobei, Reparaturwagen, den kann ich gleich da vorn brauchen. Das wird gleich eine heiße Sach. Ready, sir. Mit dem kann ich erstmal spionieren fahren, oder? Moment einmal. Wir müssen da her. Ich weiß nicht, ob da was drin steht. Nicht, dass ich da jetzt reinfahr und die schießen mir alles kaputt. Ich fahr mal da her. Mal schauen, was er tut. Minen haben wir jetzt keine, oder? Nicht, dass da Minen liegen. Schaut nicht so aus. Und das fällt ja nicht auf, oder? Wenn wir reinfahren. Oder bemerken die das? Da is ziemlich frei, gell? Ja, das schaut gar nicht so schlecht aus. Das is gut. Und die Reichweiten müssen klar. Oh. Your units are under attack. Changing position. Der blöde Hund hat uns gesehen. Schnell weg. Fahr in Deckung, bevor sie dich umbringen. Zwei Stück. Die haben drei oder vier, gell? Mindestens. Wir müssen dann da reinschießen. Okay, da is er. Raketenwerfer vor. I'm listening. Oder mit em Scharfschützen, manchmal, ob ma da mit treffen, nik, oder? Mit em Scharfschützen, na. Kann ich mir nik vorstellen, dass der da mit trifft. Das is ja bloß so weit. Rifleman at your service, sir. Rifleman at your service, sir. So, pass auf, nochmal speichern. Die werden gleich wieder deif hinter uns her sei. Das heißt, ich muss umfahren, muss meine zwei Magazine leer schießen. Also die Behälter. Und sofort wieder zurückfahren. Weil die dann fuchsteufelswild sind. Ich kann's ihnen auch gar nicht verübeln dann. Ich hoff, mich bemerkt keiner. Scheiße. Hat uns einer bemerkt, oder wie? Da hat's einer aufblinkt. Bloß nicht. Scheiße, die schießen schon. Your units are under attack. Einer weg. Okay, haut's ab. Gelangt. Schaut's, dass ihr vorkommt. Und ich hoff, die treffen keine Ketten. Weil sonst kann er nimmer fahren. Waffe zerstört. Scheiße. Okay, beide Waffen zerstört. Ich fahr weg. Einer hat's erwischt. Zwei haben wir noch. Aber einer ist beschädigt. Und da drüben haben wir drei Artillerie. Scheiße, gell? Destination clear. Aber es war noch gar nicht so schlecht, gell? War ein guter Angriff. Destination clear. Das müssen wir noch, ja, zwei, drei Mal dürfen wir das schon noch wiederholen, gell? Damit wir die Blödmänner hinten raushauen. What now, sir? Okay, geh ans Werk. Ja, reparier mal das. Dabei kann ich, was kann ich denn machen? Ich kann da mal mit dem Greyhound da aufschauen, was da herum ist. Ich schau mal nach, wer da oben steht. Dabei sind meine Raketenwerfer repariert. Wahrscheinlich werden Tiger umstehen. Wundert es mich nicht, gell? Mal schauen, was er entdeckt. Your units are under attack. Wer schießt? Ach so, Artillerie. Warum schießt der? Ein Kundschafter schon? Ein feindlicher Kundschafter. Kein Wunder, dass mich der entdeckt hat. Scheiße, fahr weg. Wer ist da oben? Eine Flak ist da oben. Scheißdreck. Schnell weg, jetzt weiß ich, was umsteht. Flakvierlinge. Gut, ich kenn mich aus. Die stehen grad mit der Flak da oben. Gut zu wissen. Okay, der fährt zurück. Und wir fahren mit die Raketenwerfer wieder um. Und zwar genau daher. Und starten einen Sturmangriff da um. Wie gesagt, sind noch zwei Nebelwerfer drüben. Und die stehen da und da herum. Wird doch gelacht, wenn wir denen Herrschaften nicht Herr werden. Das Strom haben sie auch keinen mehr. Schluss mit Propaganda, Herren. Und mir fällt grad auf, wir haben gar keinen Schnee mehr, gell? Gut, wir sind am 7. März unterwegs. Da gibt's keinen Schnee mehr. Also selten. So, Feuer frei. Your units are under attack. Fahrt's weg. Scheiße, einer hat's erwischt. Wird er beschossen? Wird beschossen, oder? What now, sir? Er lebt noch. Noch lebt er. Gleich nimmer. Wenn die nicht aufhören zum Schießen. Hört bloß auf. Scheiße, hör nicht auf. Okay. Muss neilona. Hilft nix. Das sind wichtige Einheiten und wenn die weg sind, haben wir keine Chance mehr. Das heißt, wir müssen das nochmal machen. Es tut mir leid, aber hilft nix. Weil Verstärkung schaut schlecht aus. Oder wir haben nix gekriegt. Schaut nix aus. Ich schieß da mitten einer, vielleicht triff ich alle zwei. Ja, jetzt. Fahr viere. Move into position, Commander. Gestreiken. Da wird gestreikt. Wir haben einen Krieg zu gewinnen. Okay, muss ich mal das unten auf der Karte beobachten. Wir sollten gleich da sein. Jawohl, alle zwei weg. Passt. Bin zufrieden. As you ordered, sir. Fahrt in Deckung. Die Saubomben haben wir weggeschossen. Bringt euch in Sicherheit. Die sind sauer. Jetzt haben sie nämlich nur noch die Artillerie. Aber nimmer lang. Das ist nämlich unser nächstes Ziel dann. Da müssten wir allerdings da oben fahren. Um zu treffen, oder? Wir fahren da auf, eh? Und schießen da mal. Geht ja genauso, gell? Das würde genauso gehen. Das heißt aber, wir müssen nochmal die Flakbatterie weghauen. At your service, sir. Ist das möglich, wenn wir jetzt da... Jetzt müssen wir erstmal schauen. Was ist da herum? Nicht, dass da was steht. Ich schicke mal nochmal. Der Greyhound soll das aufklären. Der kann das. Kundschafter haben wir keine mehr, oder nicht? Den einen haben wir ja umgebracht, der ist da gelegen. Der liegt eh noch da. Und die Flak, die schießt ja von unten nicht, oder? Die schießt normal nur auf Flugzeuge. Was haben wir da? Nix. Das heißt, wir könnten da mal fahren mit unsere Raketenwerfer. Und könnten die beschießen. Drei Stück haben wir da. Wo waren die nochmal? Irgendwo da herum, gell? Okay, kenn mich aus. Ja, der will um mich fahren. Und die anderen Herrschaften kommen wir mal um. Ungefähr da her. Okay, sind schon auf dem Weg. Und wenn dann die Artillerie weg ist, können wir endlich zum Sturm rufen. Dann stürmen wir die Bude da drüben. Gut, wahrscheinlich werden wir da irgendwie schauen müssen. Die wird da bewacht sein. Werden wahrscheinlich irgendwelche Panzerabwehrkanonen stehen oder sowas. Aber den Saubuam werden wir schon her. Okay, bin bereit. Oh, sie schießen schon. Your units are under attack. Feuer frei. Ja, Feuer frei. Sie fahren weg. Warum fahren sie weg? Spinnt es? Kette zerstört. Ja, jetzt ist vorbei. Jetzt ist vorbei.